Wie brutal ist der Druck eines Traktors? Ein Mann testet es mit 1000 Glasperlen. Zuerst fixiert er die Traktorreifen mit Klebeband. Dann startet er den Traktor. Anfangs drehen sich die Reifen kaum. Doch mit zunehmender Motorleistung lösen sich die Reifen schließlich aus der Bindung. Als nächstes legt er Eis unter die Reifen. Der Traktor fährt langsam darüber. Die Reifen drehen sich dabei auf dem Eis mit hoher Geschwindigkeit. Durch den enormen Druck brechen die Eisstücke schließlich. Danach baut der Mann eine Platte mit Stahlstiften. Er befestigt 1,500 Stifte auf einem Holzbrett. Dann fährt er mit dem Traktor darüber. Dank der dicken Reifen bleibt der Traktor unversehrt. Nach mehrmaligem Überfahren verbiegen sich die Stahlstifte auf dem Brett. Das zeigt, wie robust die Traktorreifen sind. Am Ende des Experiments streut der Mann 1000 Glasperlen auf die Straße. Dann fährt er den Traktor darüber. Die glatten Glasperlen lassen die Reifen sofort durchdrehen. Immer wieder rutscht der Traktor. Nach mehreren Überfahrten liegen die Glasperlen verstreut auf der Straße. Als das Experiment vorbei ist, räumt der Mann die Straße